Gerade jetzt, wo Sie mein Lieblingslied gespielt haben. Das ist so unfair. Es war Zeit zu gehen. Grüß Gott. Entschuldigung, aber wir haben eigentlich schon... Sie sind ja nur eifersüchtig. Was willst du? Tanzen. Tanzen? Komm, liebe Sachen. Zwei kleine Mockers, bitte. Nein. Du solltest nicht so tanzen. Vor all den Leuten. Hast du nicht bemerkt, wie dich alle angestarrt haben? Ja. Ist mir doch egal. Ich hab mich wundervoll amüsiert. Ist doch viel wichtiger als deren Geglotze. Liebes... Bitte. Ja, was? Was? Ich verlang bloß, dass du dich ein bisschen zurücknimmst. Warum? Hm? Warum? Warum, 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 warum? Was bitte schön ist falsch, daran Spaß zu haben? Na komm. Trink deinen Kaffee hin. Spielverderber. Ich brauch jetzt ein Glas Martini. Und ein Stück Schokoladentorte. Danke. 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 Was machst du denn da? Lass es doch stehen und trink lieber ein Glas mit mir. Meinetwegen. Sei ruhig brockig, aber ich meine es doch nur gut mit dir. Das geht nichts. Danke. Aber das muss wirklich fertig werden. Wie das alles? Die ganzen Gläser hier? Ja. Aber das kann doch nicht alles im Leben sein. Da schuftest du nur noch ewig. Genau. Das wird nicht immer so laufen, wie du das willst. Das ist nicht immer lustig. Du gewöhnst dich besser ganz schnell daran. Jetzt sei doch nicht so langweilig. Mann, scheiß doch da einfach drauf. Ich muss das machen. Hast du einen Schwachsinn? Stimmt so. Ich peace go. Bis zum nächsten Mal.